Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Mod. Ich bin der Truby. Heute stelle ich euch den Gasöl Tank Full Pro für. Das ist ein Tanker, eine mobile Tankstelle. Also die Unterhaltungskosten betragen 10 Euro hier pro Tag. Kostet 6.900 Euro. Fast 1000 Liter, hier 1000 Liter Diesel, zeige ich euch nochmal. Hier haben wir es ganz schön, hier steht es auch drauf, 1000 Liter. Hier ist es für den Traktor, kann man es anhängen. Und das andere ist für den Frontlader bzw. Gabelstapler. So, egal wo ihr es auch seid, könnt ihr das wunderbar hernehmen. So, ganz schön. Und auch, ähm, absenken. Nach oben wieder nehmen. Egal wo ihr seid, am Feldrand oder so könnt ihr alles betanken. Und aufbüllen kann man es nur an einer normalen Tankstelle bzw. die fest ist. Also jetzt kann man das aufhören auf R. Ja, die platzierbaren Diesel Tankstellen, da kann man das, äh, leider nicht machen. Das habe ich schon ausprobiert. Ähm, funktioniert leider nicht. Nur an den besten Tankstellen im Spiel oder auf der Map. So, jetzt haben wir 100%. Jetzt betanke ich gleich meinen. So, jetzt gucke ich das jetzt ab. Genau, wir fahren mal da hin. Dann drücke ich einfach R-Taste und voilà. Ähm, betanke meinen Truck. Meinen Traktor. Ähm, ich finde es gut. Auch die, ähm, von innen kann man es hier gut sehen. Tiger. Äh, 1000 Liter. Ähm, Öl über den Diesel heißt wieder ganz drauf. Ähm, auch, ähm, so hier, finden das ganz schön. Genau, auf X-Term-Welt noch den Port, den Port öffnen. Also, das braucht man eigentlich nicht. Das ist auch noch ganz, ähm, schön sozusagen der Motor, der lässt, ähm, den Diesel in den LKW pumpt oder, den Truck pumpt. So, ich hoffe, ähm, euch hat es gefallen. Diese kleine Mod-Vorstellung und, ähm, ähm, ja, servus, bis dann.